Ach, lass ihn doch in Ruhe. So, und jetzt gehn mer da wieder zurück. Müssen mer da oben? Ach, da sin mer. Da schreint's schon wieder. So. Schauen mer nur da hinten noch. Ich hab's. Ich hab's. Ich hab's. So, da haben wir Echtform. Jetzt nimmer. Unsere Seelen gehören mir. Da drinnen gibt's auch Waffen. So eine Art Maschinengewehr. Dazu brauchen wir aber die Symbole da. Die haben wir noch nicht. Aber die finden wir noch alle. Ich hab's. So, was haben wir da drin? Nix. Ich hab's. Hat sich gar nicht rentiert. So, un jetzt müssen mer Ich hab's. die Spielzimmer schon ziemlich abgeräumt haben. Zwo Seelen fehlen uns noch. Die können mer uns später erst holen. Jetzt gehen mer zurück zu die Pfade der Schatten. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. Denn jetzt suchen mer uns das Sargtor mit der Nummer 6. So, da haben mer 7 haben mer da. Das bringt uns noch nix. Haben mer da drin net normal irgendwo? Nummer 6. Da, genau. Oder? Ja. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Oh, bloß net einfallen. So, schauen mer mal. Was haben mer da hinten? Da haben mer Tor Nummer 7. Ich hab's. Da können mer dann beim nächsten Schattenlevel rein. Oh. So, das war sehr elegant gemacht. Also nochmal von vorn. So, jetzt geht's mir net am Sack. Weil überall rennen schon die Zombies umeinander. So, jetzt hat's. Da eine. Jetzt speichern mer lieber mal. Net, dass mer wieder runnerfallen. So, was hammer da? Sieben. Acht. Und dann neun. Kommt später alles. Was hammer da hinten? Ach so, da sammer da draußen wieder. So, da hinten hammer wieder die Pfade der Schatten. Und da gehn mer jetzt eine. Oder? Zum Lob der Gottheit, der tätowierten Dreiheit, die erhabene, durch den Leib sich brennende Macht verleiht. Mein Ebenholzkörper, gemartert von obskuren Plänen, gezeichnet vom Atem des Drachens im Reich der Toten, durchgesetzt mit den Klauen der furchtbaren Mutter. Schreckliche Schönheit bringt sie über mich. Handflächen zu Flamme, Sohlen zu Feuer. Das Lied des schwarzen Blutes pulsierend durch des Drachens glühende Adern. So, man hat schon gesehen. Es geht in den nächsten Tempel. Und zwar kriegen mer da wieder a Tätowierung. Damit mer noch feuerfester werden. Hier entlang, Mikey! So, aber was uns da alles erwartet, das gibt's dann bei der nächsten Aufnahme. Denn jetzt machen mer Pause. Also, bis dann.